Umwelt und Energie Natur bewahren und die natürlichen Lebensgrundlagen schützen Eine gesunde Umwelt ist kein Selbstzweck, sondern sichert und verbessert nachhaltig das Zusammenspiel zwischen Natur-, Lebens- und Wirtschaftsräumen für die Menschen heute und für künftige Generationen. Wir Freien Wähler wollen die Natur bewahren und die natürlichen Lebensgrundlagen schützen. Umweltpolitik beginnt im Bewusstsein der Bürger vor Ort und muss bis in die internationale Politik hinein verfolgt werden. Der Dialog mit Bürgern jeden Alters muss intensiviert werden. Wir Freien Wähler fordern die Bewahrung unserer heimischen Natur- und Kulturräume durch ihre nachhaltige Weiterentwicklung, Wiederverwertung umweltgerechter Entsorgung und Vermeidung von Abfall, stärkere Einbindung der jungen Generation in umweltpolitische Strategieentwicklung und Entscheidungsfindung, die Unterstützung von Projekten zur Reduktion von Glyphosat, den Schutz des Bodens und des Grundwassers, die Förderung der Biodiversität.